So, jetzt gibt es wieder Anwurf, das Handballmagazin. Schön, dass ihr mit dabei seid, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Freue ich mich sehr drüber. Mittwoch 20:15 Uhr, auch wieder als typische Skype-Konferenz. Es reicht nicht, in den Homeoffices der Nation zu sitzen und zu arbeiten, sondern Anwurf gibt es natürlich auch als Skype-Konferenz. Und wir haben wieder eine schöne Sendung vorbereitet. Mit TuS Aumühle, Wohltorf, Lennart und Tim sind da. Freue ich mich sehr drüber. Wir sprechen über die abgelaufene Saison, denn müssen wir ja sagen, auf Landesebene ist das Ding leider Gottes durch. In der Bundesliga noch nicht so ganz. Noch Fragezeichen. Das werden wir heute nicht herausfinden. Da wollen wir gar nicht spekulieren. Wir wollen lieber über seinen Karriereweg sprechen. Ich freue mich über Juri Knorr. Hi Juri. Wenn ihr Fragen an die drei habt, dann haut sie gerne hier raus auf YouTube oder auf Facebook, daneben oder darunter hier bei uns im Live-Chat. Die stellen wir definitiv. Auf Instagram habt ihr ja heute auch schon einige Fragen gestellt. Jetzt gibt es einen Spot und dann legen wir los. Die härtesten Seiten des Handballs. Handballhimmel und Handballhölle. Jetzt im Buchhandel. So, wir sind wieder live. Ich freue mich sehr darüber. Wie geht's euch rein? Lennart, wo bist du? Homeoffice oder Home Kitchen? Wo ist das? Nee, ich bin gerade in der Home Kitchen und versuche mich während der Quarantänezeit nicht zu Tode zu langweilen. Und Tim, hast du deine eigene Bar? Nein. Wo meinst du? Das ist meine Küche. Ich sitze hier quasi im Wohnzimmer. Ja. Mit der offenen Küche. Das ist, momentan habe ich Urlaub und beschäftige mich gerade mit meinem alten VW-Bus. Da braucht man ein bisschen neue Farbe. Ein schöner Bulli. Ja, genau. Der eine oder andere wird ihn kennen. Aber. Farbe? Bitte? Welche Farbe? Er wird wieder olivgrün. So wie original damals von der Bundeswehr. So war der Plan. Juri, wo treffen wir dich an? Ich bin zu Hause bei meiner Familie, bei meinen Eltern und meiner Schwester. Und alle gesund und munter? Alle gesund, alles gut. Wie viele Kilometer hast du auf dem berühmten Fahrradergometer schon hinter dich gebracht? Ich weiß es nicht genau. Ich war ja für 10 Tage in Quarantäne, direkt nach dem Lehrgang eigentlich. Und da habe ich ein bisschen was abgerissen und jetzt kann ich zum Glück wieder raus und dort ein bisschen laufen gehen. Aber der Fokus liegt noch mehr auf dem Kraft- und Athletiktraining, weil man irgendwie noch hofft, dass es vielleicht noch weitergeht. Aber naja, mal schauen. Also wir wissen alle noch nicht so ganz, wie es weitergeht. Wir werden das besprechen, wie man sich in der Zeit fit hält. Als allererstes gibt es aber bei uns wie immer die sogenannte Fragenlawine. Heißt also im Grunde, jeder bekommt von uns 5 Fragen wie eine Lawine, die absolut gar nichts mit Handball zu tun haben. Seid ihr bereit? Jo. Lennart, du startest. Lennart, kannst du gut schwimmen? Ich kann schwimmen, aber gut würde ich sagen eher nein. Also es reicht, um über Wasser zu bleiben, aber Olympionike werde ich nicht mehr. Welches Abzeichen hast du? Ich habe damals Silber machen müssen für die Sportprofil-Abschlussfahrt. Ach, das war Voraussetzung für die Abschlussfahrt. Ja, weil man da schwimmen gehen konnte. Wir waren im Endeffekt nicht schwimmen, aber weil man da schwimmen gehen konnte und wer schwimmen wollte, musste Silber mitbringen. Deshalb, ja. Immerhin hast du dich damit für jede Malle-Fahrt, die daraufhin anschloss. Das auf jeden Fall. Auf Malle sieht doch keiner den Strand. Ach so. Ach ja, da war ja was anderes. Chips oder Flips? Das ist einfach. Ich bin ziemlich allergisch gegen Erdnussflips und das würde im Krankenhaus enden, der Spaß. Oh. Dann lieber folgende Frage. Was ist deine Lieblingsfarbe? Oh, blau. Nicht nur aufgrund der Aumühler Füchse, sondern eigentlich schon mein ganzes Leben lang. Land- oder Stadtmensch? Landmensch, aber nur aufgrund der doch regelmäßig stattfindenden Dorffeste, würde ich mal sagen. Weil das finde ich vom Unterhaltungsfaktor doch definitiv sich gegenüber Diskotheken und Clubs behaupten kann. Tim, was ist Lennart für ein Feiertyp?
Och, das ist immer der, den ich ganz spät am Ende der Feier, wenn das Licht schon langsam angeht, also die Sonne aufgeht, mir unterm Arm klemme und zurück ins Zelt schleppe. Wow. Dann trifft sich vielleicht die letzte Frage gut, Lennart. Um wie viel Uhr gehst du normalerweise ins Bett? Normalerweise versuche ich Licht aus immer um 12 um Mitternacht zu machen. Alles, was danach kommt, tut am nächsten Morgen ganz schön weh. Das wohl wahr. Juri, wann musst du bei deinem, sagen wir mal, Profi-Alltag, wenn nicht Corona-Zeit ist, wie muss man sich das da vorstellen? Wann geht man als Profi-Handballer ins Bett? Ja, ich versuche auch um 11 Uhr eigentlich zu schlafen und ja, ist schon besser, wenn man da aus seine 8, 9 Stunden kommt. Was ist so die früheste Trainingseinheit, die ihr in München habt? Normalerweise fangen wir mit der Vormittagseinheit immer um 10 an, aber es gab schon Einheiten um 8:30, aber im Vergleich zu Barcelona ist das nichts. Da hatte ich teilweise um 7 Uhr schon Training. Also, Echt? Da ticken die Spanier so anders? ja, also ich war ja dort hauptsächlich in der zweiten Mannschaft und es war ja so ein Ausbildungsteam eigentlich und ja, da sollten wir schon um 7 Uhr auf der Matte stehen, weil viele auch noch zur Schule gegangen sind und so und Okay. Faktoren dann noch mit eingespielt haben. Da wurde man noch richtig gedrillt. Ja. Lennart hat seine Fragenlawine erfolgreich abgeschlossen. Jetzt kommen Tims Fragen. Tim, hast du jemals einen Strafzettel bekommen? Ja, bestimmt. 5, 6 Stück auf jeden Fall. Mit deinem Bulli? Ja, da war es nicht wegen zu schnellem Fahren. Nee, mal falsch geparkt. Ich wurde auch schon das ein oder andere Mal geblitzt. Ab und zu mal flott unterwegs. Warst du jemals Pfadfinder? Nein. Ich war, glaube ich, immer der gegen die Pfadfinder war. Also, wie hat sich das denn dargestellt? Oh, das ist ganz, ganz lange her. Als kleiner Junge bei meinen Eltern nebenan gab es eine leerstehende Wiese und da haben wir als Kinder immer gespielt. Und die Pfadfinder waren immer haben sich immer sehr gefreut, wenn sie bei uns vorbeigekommen sind, was wir alles so Tolles hatten. Aber das endete meistens eher in einem Kampf gegen die Pfadfinder. Daher wird das, glaube ich, kommen. Was ist denn das Beste, was man zum Frühstück essen kann, aus deiner Sicht? Das gute Brötchen mit Nutella. Zu Recht, völlig zu Recht. Hast du Höhenangst? Nein. Letzte Frage, was war dein allererstes Konzert, das du besucht hast? Ich glaube, das war tatsächlich Torfrock in der Hamburger Sporthalle. Mit Werner? Genau. Das ist so mittlerweile auch eine Tradition geworden. Wir sind mal gespannt, ob das dieses Jahr wieder stattfindet. Die Jungs sind ja nun auch alle schon ein bisschen in die Jahre gekommen. Es ist immer ein lustiges Event kurz vor Weihnachten. Es macht immer sehr Spaß. Okay. Sehr cool. Juri, deine 5 Fragen, deine Fragenlawine startet jetzt. Tanzt du manchmal zu Hause alleine, auch wenn keine Musik läuft? Ich bin grundsätzlich nicht so der Tänzer-Typ, schon gar nicht irgendwie im Club oder so. Da kannst du mit mir nicht so viel anfangen, aber zu Hause, wenn ich alleine bin und ganz gut drauf bin, vielleicht. Da habe ich schon mal was entlockt. Sehr schön. Was ist denn dein Song der Woche, den du so gerade gern hörst? Ja, ich habe so mein Lieblingssong so ist von den Chainsmokers, Something Just Like This. Mhm. Den finde ich ganz cool und sonst, aber ich bin nicht so der Musiktyp und kenne mich auch sonst nicht so in der Szene aus. Schläfst du mit geöffneter oder mit geschlossener Tür? Weiß ich nicht. Mal so, mal so. Habe ich kein besonderes Ritual oder irgendwelche Vorlieben. Was ist dein Lieblingsfilm? Eigentlich ja, von der Kindheit her König der Löwen, weil ich weiß nicht, der Film hat mich immer durch mein Leben so begleitet. Den kann man eigentlich immer mal wieder gucken, weil er einen trotzdem immer wieder berührt. Und jetzt gab es ja letztes Jahr diesen Remake, den fand ich zwar nicht ganz so gut, aber ich finde, das ist so ein Film, den kann man auch später noch seinen Kindern zeigen und der wird nie alt oder schlecht. Letzte Frage. Zählst du beim Gehen deine Schritte? Nein. Wer macht das? Wer hat sich überhaupt diese Fragen überlegt? Grüße gehen raus.
Das ist unser Ritual. Für alle, die das erste Mal dabei sind, am Anfang 5 Fragen in unserer Fragenlawine an alle unsere Gäste. Das war's, ihr habt es schon überstanden. Jetzt dreht sich versprochen alles um Handball. Wie komme ich denn jetzt von König der Löwen, Juri, was eine Vater-Sohn-Geschichte ist, auf dich? Ich überlege mal ganz kurz. Nein, ich habe neulich ein Interview von dir gesehen im Handballsender Sky. Da hast du erzählt, du bist gerade zu Hause bei deinem Vater und ihr habt euch Geräte gekauft und trainiert so ein bisschen zusammen. Seid ihr da jeden Tag jetzt am Pumpen gemeinsam oder wie muss ich das vorstellen? Ja, ich habe wirklich Glück, weil wir haben nicht, also jetzt nicht seit kurzem, sondern wir haben so in den letzten 3-4 Jahren uns eigentlich ein ganz cooles eigenes Fitnessstudio so ein bisschen eingerichtet, weil mein Vater, ich weiß nicht, ich glaube, du warst auch schon mal da, diese Indoor-Soccer-Halle hat. Und da haben wir auch mit Ostsee früher immer unsere Athletikeinheiten gemacht und da haben wir hinter so einem Court so eine Ecke eingerichtet und ja, ich habe jetzt dort alles, was das Herz begehrt und kann auf die Courts gehen und da auch ein bisschen Handball spielen oder aufs Tor werfen und kann meinen Arm da auch ein bisschen in Bewegung halten und nee, das ist super und ich weiß nicht, ob es so viele gibt, die jetzt bessere Trainingsmöglichkeiten haben als ich. Da kann ich mich nicht beschweren. Generell ist es doch so, ihr müsst euch erstmal weiter fit halten. Logisch, man hält sich als Profisportler immer fit, aber auch vom Kopf her, im Grunde könnte jeden Tag auch die Nachricht kommen, wir machen Ende Mai weiter. Ja, klar, also wir haben natürlich Trainingspläne bekommen, jeder individuell und das wird auch jeder sicherlich machen und ja, also grundsätzlich ist schon so, ja, also es gehen alle davon aus, dass die Saison eigentlich zu Ende ist, aber ich gehe davon aus, dass jeder noch sich fit hält und zu Hause nach seinen Möglichkeiten was macht und ich glaube, auch wenn es theoretisch wieder losgehen sollte, dann wird man nicht von heute auf gleich starten, sondern ein bisschen Vorlauf haben und dann kann man sich auch nochmal mental darauf vorbereiten. Aber ich glaube, der Hauptaspekt ist das Physische, dass man da nicht direkt ins kalte Wasser wieder geworfen wird, weil dann ist die Verletzungsgefahr, kannst du nicht machen. Natürlich wollen wir alle wieder, dass irgendwie Normalität einkehrt, dass wir so schnell wie es geht wieder dem schönsten Sport der Welt frönen können. Aber für dich war es ja eigentlich ganz besonders schade, weil du gerade so wieder auf Touren kamst, nachdem du ein paar Wochen, ich glaube sogar mehrere Monate ausgefallen bist. Ja, natürlich. Also ich hatte einen ganz guten Start eigentlich in meine erste Bundesliga-Saison. Ich weiß nicht, wie viele Spiele es dann im Endeffekt waren, aber damit war ich eigentlich sehr zufrieden. Und dann kam diese Verletzung natürlich Ende oder Mitte November, glaube ich. Und ja, das sind einfach Dinge, die passieren im Sport und besonders in so einem Kontaktsport wie Handball. Und damit habe ich mich auch schnell abgefunden und wollte das Beste daraus machen und bin jetzt eigentlich ganz gut wiedergekommen und habe ein paar ordentliche Spiele gemacht. Und ja, jetzt ist das passiert mit der Corona-Krise, aber ich glaube, ich bin da einer der Letzten, der sich da jetzt beschweren kann. Natürlich kann man sagen, dass man das Spiel noch ganz gerne gemacht hätte, aber im Endeffekt ist es auch nur ein Datum, das irgendwo auf irgendeiner Internetseite später steht und ja, dann auch keinen mehr interessiert. Und ich bin einfach dankbar dafür, dass allein für die Chance, die ich jetzt da zum Schluss bekommen habe, da dabei zu sein bei dieser Gruppe der besten Spieler Deutschlands und das war cool und ja, ich kann mich nicht beschweren. Also es läuft aktuell insgesamt sehr, sehr gut. Du sprichst es an, erste Saison in der Bundesliga. 17 Spiele, 45 Tore. Verletzung mal ausgeklammert. Ist das ein Wert, wo du sagst, ist ordentlich für die erste Saison? Glaube ich, in Ordnung. Also, ja, keine Ahnung, ich messe meine Leistung jetzt eigentlich nicht an den Toren, sondern besonders als Spielmacher ist es wichtig und das ist mir auch im letzten Jahr in Spanien besonders klar geworden, da mir das immer wieder eingetrichtert wurde, dass besonders als Spielmacher es wichtiger ist, dass das ganze Konstrukt, die gesamte Mannschaft gut läuft und nicht, dass man selber da als da am Ende dasteht, sondern dass jeder im Spiel mit drin ist und dass das System als Ganzes läuft und das ist die Hauptaufgabe, die ich für mich da besonders bei GWD sehe, weil ich spiele mit Leuten zusammen wie Christopher Rambo oder Marian Michalczyk, die wahrscheinlich im Abschluss momentan noch viel mehr Qualität haben und da ist meine Hauptaufgabe, diese Leute mit mit zu involvieren und ich glaube, das ist mir ganz ordentlich gelungen. Wie gehst du mit Lob um? Es gibt ja sehr, sehr viel Lob, mal wieder auch eine Stimme, wo man sagt, der Mann kann eigentlich später mal vielleicht sogar Rückraummitte, Regisseur der Nationalmannschaft
sein. Du bist noch sehr, sehr jung. Du wirst jetzt erst im Mai 20. Wie versuchst du bei all dem Lob, was so einprasselt, einfach straight weiter deinen Weg zu gehen? Grundsätzlich ist einfach wichtig, dass man sich nicht so sehr davon abhängig macht, was andere Leute sagen, weil früher war es anders, weil es ging eigentlich schon relativ früh los mit Auswahlmannschaften und irgendwelchen Ehrungen und keine Ahnung. Und da habe ich mich häufig sehr darum geschert, was jetzt andere Leute gesagt haben oder was geschrieben wurde und keine Ahnung. Aber mit der Zeit merkt man, dass andere Sachen wichtiger sind und ja, sowas wie Lob und Tadel, das kann einen hochziehen, aber auch sehr runterziehen, wenn es mal anders läuft. Und wenn man sich halt von den Aussagen oder von den Meinungen anderer abhängig macht, dann geht es ganz schnell wieder nach unten. Und ich probiere da straight eigentlich meinen Weg zu gehen. Und für mich war es auch durch meinen familiären Background immer irgendwie mein großes Ziel, dass ich da mal hin möchte und am besten auch in die Nationalmannschaft und um größere Dinge mitzuspielen. Und deshalb hatte ich das immer so vor Augen. Das war mein Ziel. Und wenn ich das erreichen will, dann kommt automatisch auch kommen Meinungen und Aussagen von allen Seiten, die auf dich einprasseln, aber ich probiere da meinen Weg weiterzugehen und hoffe, dass es noch ein bisschen weiter nach oben geht. Wahrscheinlich hast du die Frage, die jetzt kommt, schon ganz oft gehört, aber bei einem Vater, der selbst Handballer war auf hohem Niveau, war da so eine Handballkarriere so ein bisschen vorgezeichnet? Das denke ich doch. Ich weiß nicht, meine ersten Erinnerungen sind eigentlich, dass ich dort damals jetzt eher beim HSV gespielt hat, seiner letzten aktiven Profistation, dass ich dort immer nach den Spielen auf der Platte noch war und dort gespielt habe. Und dadurch hatte ich immer Kontakt mit der ganzen Materie, habe die großen Bundesligaspieler dort gesehen. Und für mich war das immer klar, dass ich das auch mal irgendwann erreichen möchte. Und bei mir war es so, ich habe ja lange dann noch Fußball gespielt und war mir da dann teilweise auch unschlüssig, was ich machen möchte. Aber im Endeffekt war es dann doch Handball, weil da noch ein bisschen mehr dahinter steht. Und weiß nicht, das war immer meine Hauptleidenschaft und deshalb bin ich auch stolz, dass ich das so ein bisschen weiterführen kann. Welche Position warst du beim Fußball? Eigentlich immer so zentraler defensiver Mittelfeldspieler. Ja. Wie ist es jetzt mit deinem Vater? Ich glaube, der war ja auch ab und zu tatsächlich mal unten in Spanien, aber jetzt auch in München. Wie oft ist er da oder telefoniert ihr hinterher und er guckt sich jedes Spiel an? Wie ist da eure Beziehung auf Handballerebene? Grundsätzlich habe ich eine sehr enge Bindung zu meiner Familie und das ist mir sehr wichtig, dass da reger Austausch oder allgemein halt enger Kontakt besteht und natürlich haben die mich häufiger jetzt besucht und so und ist natürlich auch klar, dass wir nach den Spielen reden, aber wir reden auch vor den Spielen und auch über andere Dinge und aber es ist cool, dass man da jemanden hat, der einen genau kennt, mit dem man auf Augenhöhe begegnet und der genau die Schwächen und Stärken von einem selber einschätzen kann und das vielleicht auch noch ein bisschen von einem anderen Blickwinkel betrachten kann. Und ich bin dafür auch sehr dankbar, dass ich direkt als meine mitengste Bezugsperson da jemanden habe, der sich sehr gut auskennt in der ganzen Materie. Die Zeit in Barcelona, du hast es schon gesagt, Ausbildungsmannschaft im Grunde, wo ihr viel gelernt habt, wo ihr gedrillt wurdet. Aber was hast du dort handballerisch am meisten mitgenommen? Was würdest du sagen, hat dich da geprägt? Das ist schwer zu sagen, weil es sind viele Faktoren und Dinge, die dort auf mich eingeprasselt sind und mich positiv weitergebracht haben. Aber das Hauptding ist eigentlich, und das sagt man häufig so daher, dass andere Spielkulturen in Spanien und so, aber es war wirklich so, dass ich das Spiel nochmal aus einem anderen Blickwinkel gesehen habe und einfach viel mehr auf die Details geachtet habe. Wenn man, weiß nicht, vorher hier in Deutschland war es so, dass oft das große Ganze immer gesehen wird und da wird man sehr schnell an Toren gemessen und darüber hatten wir eben gerade schon gesprochen und einfach an den Fakten und so. Aber dort war es anders. Dort kam der Trainer auf mich zu und meinte, ey, warum fällst du da mit der rechten Hand? Du musst da mit der linken Hand prellen, um den Raum aufzumachen. Und ich dachte mir im ersten Moment, was erzählt er mir? Ich habe das immer so gemacht, warum soll ich das jetzt anders machen? Und das ist ein Beispiel dafür, für Dinge, die ich dort zum ersten Mal so bewusst bemerkt habe, besonders beim Handballspielen. Und dazu kommt natürlich, dass wenn man da mit 18 in ein fremdes Land geht und dann beim wahrscheinlich größten und prestigeträchtigsten Verein der Welt mit
den besten Spielern der Welt zusammen trainieren darf, dann ist das ja ein unfassbares Gefühl und ich konnte dort oder habe da Erfahrungen gesammelt in einem sehr jungen Alter, die mich noch sehr lange begleiten werden und an die ich sehr gerne mich zurückerinnere. Musstest du lange überlegen, ob du da hingehst, ob du den Schritt tatsächlich in jungen Jahren ins Ausland machst? Es stand schon relativ früh fest, da der Kontakt schon sogar über ein Jahr vorher schon da war, da auch ganz kurz oder die Anfrage war halt, ob ich schon ein Jahr früher dorthin gehen möchte. Allerdings war für mich klar, dass ich erst meine Schule beenden möchte, weil das wäre anders nicht möglich gewesen. Und dann habe ich mir natürlich darüber Gedanken gemacht und dann aber relativ frühzeitig, schon ein Dreivierteljahr vorher, dort unterschrieben und mich dazu entschieden. Und im Endeffekt war es auf jeden Fall eine gute Entscheidung. Man weiß nie, wie es anders gekommen wäre, aber dort, wo ich jetzt bin, damit bin ich zufrieden. Deshalb, Was mich noch interessieren würde, in einem Alter, in dem andere schon oder noch Jugend-Bundesliga zum Beispiel gespielt haben, B-Jugend, A-Jugend, bist du nachher Richtung Oberliga gegangen, die oftmals als härter als die Jugend-Bundesliga beschrieben wird. Kommt dir so eine Härte, da so ein bisschen erfahren hast, jetzt zugute in irgendeiner Hinsicht? Ja, das war sehr wichtig für mich. Einmal hatten wir dort eine wirklich sehr gute Oberligamannschaft mit vielen gestandenen Spielern, die auch schon ein bisschen höheren Ligen gespielt haben und sich erstmal dort als 17-jähriges Küken rein auf persönlicher oder menschlicher Ebene zu behaupten oder dort sich in die Mannschaft zu integrieren, das war schon für mich als Person sehr wichtig. Und dazu kam natürlich das ist auch manchmal so dahingesagt, dass es natürlich ein enormer Schritt ist vom Jugendhandball in den Männerhandball. Und wenn ich jetzt teilweise so Spiele aus der Vergangenheit mir angucke, dann sehe ich schon, dass ich da einen extremen Schritt gemacht habe, allein durch die tägliche Arbeit im Training gegen Leute wie, keine Ahnung, Nico Kiebert oder Tjag Müller, die schon ordentlich Qualität mitbringen und auf höherem Level gespielt haben und dort als 17-Jähriger sich zu behaupten, ist sehr wertvoll und ich kann es vielen empfehlen, die jetzt in eine ähnliche Richtung einschlagen wollen oder ähnliche Überlegungen haben, den Schritt so früh wie möglich zu machen, weil das lässt einen auf menschlicher Basis, aber auch auf spielerischer und sportlicher Basis reifen. Hast du ein Vorbild? In erster Linie schon mein Vater, allein handballerischer Sicht. Wenn ich jetzt in der freien Zeit habe ich viel Zeit für andere Dinge, die man sonst nicht macht. Und wir haben uns letztens so ein paar alte Spiele angeguckt und das ist schon sehr beeindruckend, auch wenn das irgendwie ein anderes Spiel ist. Aber er hat schon auf einem ordentlichen Niveau gespielt und hat mir immer die Tugenden vorgelebt. Er hat immer einen unglaublichen Ehrgeiz und eine unfassbare Willensstärke und da probiere ich ihm natürlich auch so ein bisschen nachzueifern oder mir da was abzugucken. Und ein zweites Vorbild habe ich noch rein auf handballerischer und spielerischer Basis mit Aaron Palmerson. Und ich hatte das Glück, ihn letztes Jahr kennenzulernen, auch persönlich. Und allein mit so einem Spieler zu trainieren, das ist unfassbar. Das kann man gar nicht beschreiben. Und ich würde fast behaupten, dass es der mit Abstand talentierteste Spieler ist, den ich persönlich gesehen habe, aber auch allgemein auf der Welt ist, weil was der teilweise macht, das ist unfassbar und mit was für einer Eleganz er spielt, da kann man sich sehr, sehr viel abschauen. Musst du dich manchmal eigentlich zwicken, weil das ja so wahnsinnig schnell geht alles mit dir? Ja, vorhin, als ihr mir auch die Frage schon ein bisschen im Voraus gestellt habt, habe ich nur mal darüber nachgedacht und auch über so ein paar Anekdoten und also das hätte eigentlich letztes Jahr nicht unglaublicher laufen können, weil ich habe dann Ende Dezember 2018 mein Debüt gegeben und da war er halt auch dabei und dann kam er halt vor dem Spiel zu mir an und hat gesagt, ey komm, ich nehme mich heute an die Hand, wir machen das und haben uns zusammen eingepasst und so und kam die ganze Zeit zu mir hin und meinte, ey, wenn du gleich raufkommst, mach dir keinen Kopf, geh einfach rein, spiel deine Sachen und geh aufs Tor, mach was und darüber habe ich vorhin nochmal nachgedacht und das ist schon unglaublich. Wenn man das jetzt mal vergleicht, Weltstadt Barcelona und jetzt klingt schon wieder ganz komisch, Bundesliga-Alltag in Minden, aber das ist ja deine erste Bundesliga-Saison. Wie ist es denn so? Ja, also
in Barcelona, hatte ich ja vorhin schon gesagt, war ich ja in der B-Mannschaft im Ausbildungsteam und hatte natürlich die besonderen Erfahrungen mit der ersten Mannschaft, was super cool war. Allerdings war ich da war ich kein richtiger Teil der Mannschaft und habe meine Einsätze bekommen, wenn es um nichts ging und wir mit 15 Toren geführt haben. Und jetzt sieht das alles anders aus, da ich in Minden jetzt schon relativ früh viel mehr Erfahrung auf einem auch in der Liga deutlich höherem Niveau übernommen habe. Und das war für mich, also Barcelona war sehr wichtig nochmal als Entwicklungsjahr, um viel zu lernen und um mich vorzubereiten auf ein höheres Niveau. Und deshalb war der Schritt aber dann auch sinnvoll, nach dem einen Jahr schon vorher zurück nach Deutschland zu gehen, weil einfach in der Mannschaft, die vielleicht vom Niveau halt nicht mit Barcelona, der ersten Mannschaft, mithalten kann, aber halt mit der ersten Bundesliga in einer Liga spielt, die nach der Champions League das höchste Niveau aufweist und dort dann gewisse Verantwortung zu übernehmen, das ist sehr gut für mich gewesen und hat mich als Spieler enorm weiterentwickelt. Dann kam sogar der Step mit der Nominierung zum DHB. Wann hast du das erfahren? Das war auch eine kuriose Geschichte. Das war jetzt eigentlich im Endeffekt unser letztes Spiel vor der Corona-Pause, Corona-Krise in Baling. Und ich hatte es zum Schluss des Spiels so ein bisschen mitbekommen, dass Marian Michalczyk einen abbekommen hat und dass ihm da bei der Wade irgendein Gefäß geplatzt ist. Ich weiß bis heute nicht genau, was er jetzt hatte und das stand auch so ein bisschen, wusste man nicht. Und jedenfalls bin ich am nächsten Tag ohne irgendwelche Gedanken nach Hause gefahren von Minden aus und weil ich dachte, jetzt habe ich 2 Tage frei und kann die zu Hause verbringen. Und dann kam abends der Anruf, so ziemlich aus dem Nichts, dass ich meine Sachen packen soll und nach Aschersleben morgen kommen soll. Und das war auch wieder unglaublich unfassbar für mich, weil das ist auch wieder so ein nächster Schritt, der irgendwie immer sehr weit weg ist und dann passiert es doch immer schneller, als man es erwartet. Und die Woche war sehr, sehr cool. Und kam der Anruf von Alfred Gislason selbst? Ja, ich hatte schon vorher ein bisschen Kontakt mit ihm gehabt, da er mich kontaktiert hatte. Aber da hieß es ich habe dich einigermaßen auf dem Schirm, aber das dauert noch ein bisschen. Und dann kam das so ein bisschen aus dem Nichts und dann ging es los. Und dann trainiert man die ganze Woche wahrscheinlich auch das für dich wieder wie im Flug vergangen. Bisschen, du sagst es selbst, Traum, der in Erfüllung geht. Wann habt ihr erfahren, dass das Länderspiel dann doch nicht stattfindet? Wie gesagt, es war auch eine kuriose Woche, weil zu Beginn der Woche war eigentlich klar, dass das Spiel eigentlich stattfinden soll, auch mit Zuschauern. Und dann hieß es erst ohne Zuschauer. Dann ist immer mehr passiert in der ganzen Welt, aber auch in Deutschland, was dann zwangsläufig auch uns betroffen hat. Und dann war es so, dass wir am Donnerstagabend noch so ein Team-Event hatten und noch im Kino waren und einen Film geguckt haben. Und dann, als wir rauskamen, hieß es dann, das Spiel findet nicht statt. Die Holländer wollen aufgrund der gegebenen Umstände nicht spielen. Und dann fährst du mit dem Bus da zurück zur Unterkunft und hörst aus dem Radio, dass das Spiel auch nicht stattfindet. Und schon kurios, wenn man dann da im Boot sitzt und Teil des Ganzen ist. Und so war das. Wichtig auch nochmal für alle, auch aus den vergangenen Wochen, weil wir immer sagen, es ist sehr, sehr schade, dass ein Handballspiel nicht stattfindet oder die Bundesliga allgemein und so weiter. Natürlich gibt es viel, viel Wichtigeres. Natürlich sind das alles richtige Entscheidungen. Das macht aber nicht die Sache besser oder trauriger. Es ist weiterhin schade. Wir würden einfach, logischerweise, jeder würde gerne wieder in die Halle. Wir reden weiterhin gleich noch. Also es ist sehr, sehr spannend. Wir könnten dir ewig zuhören, wie du jetzt schon Anekdoten erzählst. Jetzt kommen wir aber ganz kurz zu einem kurzen Break und zu einer Übung für daheim von unserem Partner, von der Sports Athletic Handball App.
Ich zeige dir jetzt eine Übung mit dem Handball, die zum einen die Rumpf- und Oberkörpermuskulatur sehr stark trainiert, aber gleichzeitig auch Koordination ist und Stabilität, weil der Ball nicht runterfallen darf. Das heißt, du bist in Liegestützposition, Hüfte stabilisieren, dass du nicht ausweichst, weil nämlich der Ball in dieser Position stabilisiert werden soll und dass du immer mit dem einen Arm den Ball auf den Rücken ablegst, möglichst langsam, ohne dass der Ball runterfallen kann, dann einen Wechsel durchführst. Und variiere beim nächsten Mal dann einfach auch die Runde, dass du nicht immer nur rechts rum machst, sondern auch links rum. Wir sind wieder live drauf. Willkommen zurück. Juri, vielen Dank bis hierhin erst einmal für den Einblick. Das ist wirklich sehr, sehr spannend. Aber es gibt auch noch einige weitere Community-Fragen, die wir dir natürlich gleich noch stellen werden. Und ihr könnt auch weiterhin auf Facebook und YouTube und natürlich Second Screen mäßig auf Instagram bei Sprungwurf TV Fragen stellen. So viel ist schon mal klar. Jetzt kommen wir mal aber zu den Füchsen. Vom Fuchsbau sozusagen wird jetzt berichtet von TuS Mühle-Wohltorf. Und gerade eben in der Pause haben die drei festgestellt, die kennen sich sogar von der Handballplatte. Wann habt ihr gegeneinander gespielt? Welche Saison war das? War Vor 17, 18, ne? Ja, Ich glaube, muss gewesen sein. Als auch Mühle noch Oberliga gespielt hat. Das eine glorreiche Jahr in der Oberliga, korrekt, ja. Ja. Wenn ihr mal euren Weg von damals skizziert bis jetzt, weil danach wurde es ja auch turbulent. Ihr habt den Verband gewechselt, ihr seid in den HVSH eingetreten. War das jetzt Stand 2020 die richtige Entscheidung? Also ich würde aktuell sagen, ja. Die Jungs wollten das eigentlich durch die Bank weg. Den Wechsel alleine von wieder nach Hamburg zurück und ohne Backe zu spielen. Im Jugendbereich finden wir das einfach vom Verein her auch angenehmer in Schleswig-Holstein. So, das waren so mehr oder weniger die Gründe, warum wir denn gesagt haben, wir nutzen die Chance und gehen jetzt nach Schleswig-Holstein. Ja, und bis jetzt, das erste Jahr lief nicht so gut, aber jetzt mittlerweile haben wir uns ganz gut gefangen. Unabhängig auch von der Fahrzeit? Naja, wir sind ja nun unten rechts von Hamburg. In der Hamburg-Liga einmal quer durch die Stadt, bist du auch 1:15 unterwegs. Jetzt sind ein paar Spiele, die sind natürlich weiter weg, wenn wir nach Tarp oder Herzhorn, Hürop und so, das ist natürlich noch ein bisschen weiter, aber es ist zu machen. Heute Am Bock. Heute zu Gast, also der Mann sagt immer, die Jungs haben Bock, weil er ist der Manager. Im Grunde kann man sagen, der Uli Hoeneß mit Bart von TuS Mühle-Wohltorf, kann man sagen. Oder Lennart, würdest du mir zustimmen? ja, Uli Hoeneß ist ein bisschen schlanker. Wie würdest du ihn dann bezeichnen? Nee, ich würde ihn doch. Rudolf würde für uns auch in den Knast gehen. Doch, so, das würde ich auch so sagen. Ja, manchmal kurz davor. Wie ist denn der Spieler Lennart zu charakterisieren? Och, das ist einer unserer beiden, ich sag mal, Klassenclowns. Lennart hat immer irgendwie einen lockeren Spruch und ja, nimmt immer ganz gerne seine Kameraden ein bisschen auf den Arm. Ne? Und mit Lennart kann man auch definitiv Pferde stehlen. Also das ist einer, auf den man definitiv bauen kann. Wolltest du früher, Lennart, auch in Richtung Profi-Handball gehen oder hast du immer gesagt, Handball muss bei mir Spaß sein und Oberliga wäre so das Ziel? Ich habe mir immer gesagt, dass ich alles mitnehme, was ich kriegen kann. Für mich stand allerdings Schule immer an erster Stelle. Da haben auch meine Eltern für gesorgt. So zum Beispiel, dass ich zum HSV gehen konnte, das war so lange in Ordnung, wie Schule auch gut lief. Aber mir wurde dann relativ schnell klar, dass ich als doch eher relativ schmaler und im Verhältnis zu anderen Rückraumspieler, kleiner Spieler, das doch deutlich schwerer haben würde, diesen Profiweg zu bestreiten. Deshalb habe ich mich auch nie so richtig mit dem Gedanken befasst,
Profi zu werden. Ich glaube, das wäre auch für mich sehr schwer geworden. Und wer war dein Vorbild? Mein Vorbild waren ganz, ganz lange Zeit, weil ich mit dem schon beim TSV Schwarzenbeek Kontakt hatte, Len Müller. Der ist jetzt nach Berlin gezogen. Das fand ich war immer irgendwie ein geiler Typ und Handballer. Und ansonsten fand ich Kenton Mahé immer ultra sympathisch und ich fand seine Spielweise einfach großartig. Die Saison ist abgebrochen worden bei euch in der SH-Liga. Die richtige Entscheidung? Tim? Absolut für die Situation die richtige Entscheidung. War sehr schade. Ich glaube, ich hatte gerade schon den Finger auf den Knopf zum Senden für die Veranstaltung, die wir immer am Mittwoch vor den Spieltagen machen bei Facebook. Ja, und dann Nachrichten verfolgt und ja, damit war die Geschichte dann auch erledigt. Ne? Von jetzt irgendwie, ich glaube, das war ein Mittwoch, ging das langsam los. Ja, und dann ist das so. Und wir haben am Anfang noch gehofft, machen wir jetzt mal ein paar Tage Trainingspause, beziehungsweise wir haben sogar noch drüber nachgedacht, Dienstag zu trainieren. Ja, aber dann hat sie ja übers Wochenende hat sich die Geschichte dann ja auch erledigt. Das ging dann Schlag auf Schlag. Naja, und nun sitzen wir hier. Ich habe zwischendurch mir schon Sorgen gemacht, dass die Jungs alle irgendwie jetzt schon in Winterschlaf gegangen sind, weil ich glaube, das hat keine 2-3 Tage gedauert. Kamen keine Nachrichten mehr in der WhatsApp-Gruppe. Alle waren irgendwie wie gelähmt, habe ich das Gefühl. Und naja, mal gucken, wie das jetzt so weitergeht. Man liest sehr, sehr viel natürlich von den großen Sportarten, auch Fußball logischerweise sehr viel in den Medien. Was wäre bei Abbruch und wirtschaftlicher Schaden etc.? Wie weh tut denn so ein Abbruch einem Verein wie TuS Mühle-Wohltorf? Das tut weh, auch wenn wir jetzt natürlich, ich sag mal, so Kosten wie die Schiedsrichter und die Hallenreinigung und sowas, das ist natürlich jetzt alles ein bisschen gelockert worden, aber ich sag mal, wir haben keine Einnahmen. Wir haben bei den ersten Herrenspielen haben wir Einnahmen und aus dem Verkaufsraum und naja, das ganze Soziale ist auch sehr schwierig. Man wusste sonst immer automatisch, was man am Wochenende vorhatte. Es war schon immer sehr tragisch, wenn irgendwie mal ein Samstag oder Sonntag mal ein Spiel ausgefallen ist oder beziehungsweise Ferien waren. Aber sonst, ja, machen wir jetzt aktuell das Beste draus. Ne? Normalen Kosten laufen leider weiter in so einem Verein. Dann schauen wir doch mal weg von Corona auf die abgelaufene Saison. Platz 7, 21-17 Punkte. Mit welcher Zielsetzung, Lennart, seid ihr als Mannschaft in die Spielzeit gegangen? Nachdem die vorangegangene Saison ja leider insgesamt unglücklich gelaufen ist, würde ich sagen, haben wir uns am Anfang vorgenommen, einen einstelligen Tabellenplatz zu erreichen, was wir dann aber doch relativ zügig, nachdem sich die ersten Erfolge dann auch in den Spielen eingestellt hatten, nach oben korrigiert haben. Wir haben uns gerade in den ersten Spielen, würde ich sagen, wirklich das ausgezahlt, was wir vor der Saison eingezahlt haben und auch in der zweiten Hälfte der vergangenen Saison. Und ja, dann hatten wir leider zum Ende der ersten Hälfte der Saison so einen kleinen Einbruch. Und deshalb mit Platz 7 zufrieden würde ich jetzt nicht unbedingt sagen, sollten wir nicht unbedingt sein, aber auf jeden Fall angenehmer als die Saison davor und die Saison davor. Also der Abstieg und der gerade noch so verhinderte Abstieg. Ich nehme auf jeden Fall folgenden Satz heute mit. Wir haben das ausgezahlt, was wir auch eingezahlt haben. Das gilt, glaube ich, auch für jede Mallorca-Fahrt. Um das Start aufzugreifen. Ihr habt es eben angeschnitten, diese glorreiche Oberligasaison vor einiger Zeit. Ist auf Dauer gesehen, wenn man sich so ein bisschen akklimatisiert hat in der SH-Liga, die Oberliga auch irgendwann mal wieder das Ziel? Ich glaube, ich weiß gar nicht, wie sich jetzt demnächst die einzelnen Verbände einigen. Fest steht ja, dass es keine Absteiger gibt. Wie das jetzt mit den Aufsteigern ist, ob die sich jetzt irgendwie
darauf einigen, dass die ersten beiden aufsteigen oder einer oder nachher gar keiner und wir einfach die ganze Saison irgendwie so belassen oder als nicht passiert stehen lassen. Muss man halt sehen. Wenn jetzt Tarp und Mahne, das sind natürlich aktuell in der SH-Liga die stärksten Mannschaften, wenn die einfach aufsteigen, dann ist bestimmt in den nächsten Jahren mal wieder irgendwie eine Oberliga-Platz drin, denke ich mal, für uns. So, meine Einschätzung. Hängt ja auch immer so ein bisschen vom Manager ab, was der so an Personal noch ranzieht. Wie sind denn die, erstmal jetzt, was die Spieler angeht, die Planungen für die kommende Saison? Ja, die Jungs ich habe ja schon im Oktober letztes Jahr angefangen und habe die Jungs schon mal gefragt, vorsichtig, bei denen, wo ich mir noch nicht so sicher war, wie das denn so aussieht mit denen. Also es sind alle nach wie vor dabei. Wir haben 2 Kandidaten, die ein bisschen kürzer treten wollen nächste Saison. Das ist einmal Tiff und Aaron. 2 nicht unwichtige Spieler in unserem Kader. Aktuell habe ich jetzt 4 Leute habe ich jetzt, glaube ich, gefragt. Da sind teilweise alte Spieler dabei von früher, die zwischenzeitlich mal zu irgendwelchen anderen Vereinen gegangen sind, aber sich auch irgendwie gesteigert haben. Ja, da bin ich bin in Gesprächen auf jeden Fall. Zusagen ist jetzt momentan ein bisschen schwierig, weil die hätten sich auch ganz gerne vielleicht mal die Mannschaft beim Training angeguckt. Das bremst das Ganze natürlich ein bisschen aus für uns. Ne? Und natürlich sich auch gerne mal von Lennart unterhalten lassen. Absolut. Ich habe gerade gesagt, was die Spieler betrifft. Wie sieht es denn auf der Trainerposition aus? Denn da wird es ja auch eine Veränderung geben. Ja, das ist so ein schönes Ding. Damit beschäftige ich mich, glaube ich, seit Anfang Februar. Da haben wir das, glaube ich, veröffentlicht, dass Arne Schneider nächste Saison aus beruflichen Gründen leider nicht mehr weitermachen kann. Danach ging auch gleich schon die Suche los. Ich glaube, ich habe erstmal so alle meine alten Bekannten irgendwie abtelefoniert. Aktueller Stand ist, ich habe 2, 3 auf dem Papier. Da muss man jetzt halt mal sehen, wie sich jetzt die Situation weiterentwickelt. Der ein oder die ein oder andere muss sich natürlich die Mannschaft nochmal angucken und würde ganz gerne mal ein Probetraining irgendwie geben, weil es muss auch für die Mannschaft passen. Ich wollte schon, dass auch die Mannschaft damit mit dem Trainer konform ist und dass das alles irgendwie stimmig ist, weil die nächsten 3 Jahre würde ich schon ganz gerne mal wieder einen und denselben Trainer in der Mannschaft, im Verein haben für die Mannschaft. Wir sind ja schon irgendwie der kleine HSV im Handballbereich geworden hier. In den letzten 5 Jahren sind wir 4 Trainer, glaube ich. Fußball-HSV meinst du? Ja, genau. Das meinte ich, ja. Was meinst du, hast du dir so ein Ziel gesetzt, wann du da Vollzug melden kannst? Ich muss tatsächlich sagen, es liegt wirklich an der momentanen Corona-Krise. Ne? Ich habe 2, die würden sich ganz gerne die Mannschaft angucken und die würden ganz gerne ein Probetraining mal machen. Und das ist halt total schwierig in der jetzigen Situation, weil noch verboten. Wir können jetzt alle eine Videokonferenz machen und vielleicht bei uns im Wohnzimmer ein bisschen rumturnen, aber ja. Also vielleicht passiert sowas tatsächlich. Ich habe da schon drüber nachgedacht, ob man vielleicht mal mit der ganzen Truppe und den neuen Trainer dann immer einzeln irgendwie mal Gespräche führt. Aber ich glaube, das ist einfach nicht der richtige Weg. Man muss gucken, wie das mit der Mannschaft harmoniert. Und ja, da ist jetzt der aktuelle Haken an der ganzen Sache. Wie ist denn die Mannschaft so drauf, Lennart? Du kannst ja mal ein bisschen Werbung machen. Homogen? Ja, auf jeden Fall. Wir haben alles dabei, von ich nenne die etwas Introvertierten bis zu doch sehr, sehr sich selbst darstellenden Leuten. Wir können im Grunde überall Verstärkung gebrauchen. Wer Bock hat, auf jeden Fall vorbeikommen. Juri, wie lange hast du noch Vertrag? Ein Jahr habe ich noch. Dann auch Ja, nee, auf der Mitte haben wir schon. Auf der Mitte haben wir leider schon. Sorry. Okay. Mal sehen. Also das ist eine Truppe, mit der kann man auf jeden Fall viel Spaß haben. Deshalb, ich kann sie ihm nur ans Herz legen. Absolut. Wir haben
dahingehend noch einige Community-Fragen bekommen. Falls ihr noch Fragen habt an Aumühle, stellt sie jetzt, denn wir machen einen kurzen Spot und dann sind wir wieder für euch da. Die härtesten Seiten des Handballs. Handball-Himmel und Handball-Hölle. Jetzt im Buchhandel. Ich bin hier nämlich jetzt gerade in Richtung Instagram geswippt, wie man das, glaube ich, auf Influencer-Deutsch heutzutage sagt. Und schaue hier mal, was so an Fragen reinkommt. So. Jetzt bin ich hier zum Beispiel bei Tim gerade und Tim, du hast hier die Frage bekommen, achso, wie ist der Stand der Trainer so? Das haben wir besprochen. Ludolf, links oder rechts lang? Fragt statt Jonas 17. Was heißt das denn? Jonas 17. Links oder rechts lang? Oh ja, das ist, ich weiß gar nicht. Michel war dabei. Das müsste so 5, 6 Jahre gewesen sein. Abschlussfahrt geht bei uns in Neumühle immer nach Dänemark über Himmelfahrt. Und ich glaube, wir sind am Freitagabend sind wir mit der ganzen Truppe über eine Stunde durch die Gegend gefahren und haben da, glaube ich, die Niendorfer Damen besucht in ihrem Haus, die auch in Dänemark waren. Ja, ich war damals der Einzige, der mobiles Datenroaming im Ausland hatte oder einer der wenigen. Und naja, dann hatte ich mein Navi an. Wir sind auf dem Rückweg gewesen. Es war schon sehr spät. Michael ist gefahren. Und ja, ich bin irgendwann eingepennt mit dem Navi in der Hand und auf einmal standen wir wohl an der T-Kreuzung und die Jungs sagten nur, wo müssen wir jetzt lang, links oder rechts? Und ich bin nur so Kopf hochgenickt und so geradeaus und Kopf wieder runter. Das ist jetzt irgendwie der Running Gag, wenn wir irgendwo hinfahren, wird ich mal gefragt, wo es lang geht. Mhm. Und warum Ludolf? Boah, da hat irgendwer mit angefangen. Ist auch schon ein paar Jahre her. Ich schraube ganz gerne an Autos und ich sorge dafür, dass das große Grundstück meiner Eltern teilweise ausgesehen hat wie ein Schrottplatz. Man kennt vielleicht die Ludolfs von D-Max und weiß gar nicht mehr ganz genau, wer damit denn angefangen hat. Also ich habe eigentlich immer irgendwas zu schrauben, irgendwelche Autos und Schrott. Teilweise auch. Lennart, vermisst du eigentlich Christopher Rix und Bo Matusek? Unglaublich, ja. Also das waren 2 Jungs, mit denen ich immer sehr auf einer Wellenlänge war. Aber ich glaube, die holen ja beide ihren Geburtstag noch nach. Das wurde ja leider auch wegen Corona abgesagt. Dann geht es dann erstmal wieder für so 5, 6 Tage. Grüße an Bo, der hat das gefragt. Und Rix hat auch was gefragt. Nämlich, hältst du eigentlich den Weltrekord im Umknicken? Ja, das könnte sein. Nicht nur beim HSV, sondern auch mittlerweile bei Aumühle bin ich, glaube ich, doch ganz gut dafür bekannt, dass meine Knöchel nicht mehr so wollen, wie ich will. Und alleine der Eis. Bitte? Du bist doch erst 23. Ja, aber die Knöchel, die waren schon auf beiden Seiten 5, 6 Mal, waren die Bänder durch. Und das endete im Grunde jedes Mal in einer riesengroßen Schreierei durch die Halle. Okay. Aber ja. Wir haben schon einige Jammerlappen in der Mannschaft. Ja, So viel kann ich sagen. Schnupfen am kleinen Zeh kommt häufig vor. Ach, ich finde schön, dass ihr euch so lieb habt. Finn Wohlenweber fragt, was oder wen verbindest du mit einem Pferdekuss? Auf jeden Fall Finn selber. Das war immer schön. Ich als Halbrechter habe natürlich immer, wenn wir nur übers halbe Feld gespielt haben, habe natürlich immer schön ihn als Halblinken gedeckt. Und ich weiß nicht, wie wir es hingekriegt haben, aber das hat immer so optimal gepasst, dass wenn er auf mich zukam, ich so den Schritt nach vorne gemacht habe, dass er direkt den Pferdekuss kassiert hat. Und in einem Training habe ich das auch mehrere Male in Folge geschafft. Immer unbeabsichtigt, aber das verzeiht er mir bis heute nicht. Jannis P., wann holst du deinen Geburtstag nach? Die guckt uns tatsächlich gerade auch live zu, sobald die Corona-Krise vorbei ist.
Ja, also Janne Spee dann wahrscheinlich, ne? Genau. Francis möchte wissen, was war es für ein Gefühl, sich nach der Auffahrt mit dem neuen Motorrad direkt hinzulegen? War super. Da muss man vielleicht erklären, als ich mein Vater und mein Opa sind ihr Leben lang Motorrad gefahren und als ich dann meinen A1 Motorradführerschein machen sollte, haben wir so eine kleine 125er Maschine gekauft. Und ja, mein Vater und mein Opa meinten dann, hier, setz dich doch mal rauf und fahr mal eine Runde im Wendehammer. Ich bin praktisch von der Auffahrt runter und ja, dann hat es auch schon geknallt, weil ich halt noch nie auf einem Motorrad gesessen habe und ja, das nagelneue Motorrad, direkt abgebrochener Kupplungshebel, diverse Schrammen. Aber das war alles nichts in dem Vergleich zu dem, was mein Vater und mein Opa dann für einen Anschiss von meiner Mutter gekriegt haben hinterher. Kannst du Aber immer wieder eine schöne Geschichte. Letzte Frage kommt von Leopold-NN. Vermisst du die Zeit bei den Lions? Ja, auf jeden Fall. War eine sehr schöne Zeit, solange wie sie gedauert hat. Was heißt vermissen? Ich habe sie sehr genossen, würde ich sagen. Aber Kannst du noch mal so ganz wie sich das alles. Wer oder was die Lions waren und bis wann es Ja, das war ein Zusammenschluss von Aumühle, Norderstedt, dem AMTV und Alzertal. Und das war ein Projekt, ich glaube, das lief 3-4 Jahre oder so. Und ja, da war ich halt dann mit diversen anderen Jungs in der B-Jugend und habe da praktisch mit, ich nenne es mal, mit den Besten aus den 4 Vereinen zusammengespielt. Und ja, die Zeit habe ich auch sehr genossen. Mit denen sind wir auch Hamburger Meister geworden. Und das hat sich dann alles ja leider so ein bisschen, ja, das hat sich dann alles irgendwie so ein bisschen aufgelöst. Ganz genau stecke ich da auch nicht drin, aber ja, genossen habe ich die Zeit auf jeden Fall sehr. Man hört es raus, man hört es raus. Juri, vorhin haben wir über deine Verletzung gesprochen. Wir müssen noch mal ganz kurz erzählen, was genau du hattest, denn dadurch habe ich den erst kennengelernt. Ich habe es mir aufgeschrieben, Daumen oder das Daumensattelgelenk. Ja, genau. Also hier unten das Grundgelenk vom Daumen, so, wo der ganze Knochen, das besteht ja aus mehreren Teilen, ganz unten ansetzt. Und das war in 4 Teile, ja nicht gesplittert, aber schon ordentlich gebrochen. Das war nicht so schön. Und ja, das ist bei unserem Spiel gegen Baling in der Hinrunde passiert, in der letzten Minute, im letzten Angriff, ja, in der Luft geschubst und dabei nur den Ball hinterher geguckt und ja nicht aufs eigentlich Wichtige, das Fein konzentriert und dann irgendwie auf dem Finger gelandet. Und im ersten Moment habe ich es gar nicht richtig mitbekommen und wurde noch von Rambo hochgezogen und habe die Hand so geschüttelt und dachte, ja okay, jetzt bin ich wie immer auf die Hand gefallen und alles gut. Und dann habe ich aber doch runtergeguckt und dann war da eine ordentliche Beule zu sehen. Es hat auch so geknirscht und dann war ziemlich schnell klar, dass da ein bisschen mehr passiert ist. Nach all dem, was du jetzt erzählt hast, hört man schon raus, du fühlst dich auch wohl in Minden, oder? Ja, auf jeden Fall. Also es ist nicht selbstverständlich, dass man mit 19 in einen Bundesliga-Verein kommt und ja eigentlich direkt schon für das Alter, aber auch ja, für die Position so viel Verantwortung dann zugesprochen bekommt. Und ja, das musst du natürlich auch rechtfertigen, aber ja, ich bin natürlich dankbar dafür, dass ich da ziemlich schnell ins kalte Wasser geworfen wurde und auch, ja, das dann immer weiter ausgebaut wurde und ja, ich fühle mich wohl und natürlich ist es auch ein Vorteil, dass die Stadt Minden nicht so weit von meiner Heimat entfernt ist und das ist schon etwas, was ich auch in der Zeit in Barcelona schätzen gelernt habe, dass ja, die Familie und die Freunde und die Heimat schon wichtig ist. Fragt hier nämlich Alisa oder Alika, glaube ich, Schömer, wie es dir dort gefällt. Mia_Re fragt, warum hast du eigentlich die Trikotnummer 19? Ja, also ich hatte letztes Jahr hatte ich die 10, aber davor bei Ostsee hatte ich auch die 19 und davor bei Schwartau die 9 und also immer so ein bisschen hin und her und eigentlich wollte ich auch dieses Jahr wieder die 10 nehmen. Allerdings war es dann so, das hatte ich im ersten Moment gar nicht auf dem Schirm, aber es war wirklich, Talan Duschebaev hat ja bei GWD Minden gespielt und der hatte die 10 und aus gegebenem Anlass wird die Nummer 10 dann nicht mehr vergeben, weil wenn so ein Spieler da gespielt hat, dann sollte man das machen und ja, dann ist die Wahl auf die 19 gefallen, weil das war
weiß nicht, hatte ich immer mal und ja. Wenn du dich entscheiden müsstest, fragt Thorsten Johansen, SG Flensburg-Handewitt oder THW Kiel? Ja, wenn die Entscheidung irgendwann mal kommt, dann bin ich erstmal dankbar dafür, dass es so wäre, aber es ist schwer zu sagen, weil Du musst dich nicht festlegen jetzt. Das kann dir immer vorgelegt werden hier. Weißt du noch damals? Ja, also ich habe zu beiden Vereinen habe ich eine gewisse Affinität, weil ja mein Vater hat für beide Vereine gespielt und ich bin in Flensburg geboren und ja, dadurch ist natürlich da ein gewisser Bezug und rein sportlich, weiß nicht, vielleicht passt die Spielweise von Flensburg auf dem Papier ein bisschen besser zu mir, aber ja, Kiel hat man natürlich auch immer als kleines Kind verfolgt und allein, ich war ja jetzt leider nur als Zuschauer beim THW in dieser riesigen Halle zu Gast, aber da jedes Heimspiel auszutragen oder ja, grundsätzlich dort so viele Spiele zu machen, das ist schon atemberaubend und es wäre natürlich auch ein Traum, dort irgendwann mal aufzulaufen. Stimmt, das hätte noch angestanden, oder? Das Auswärtsspiel in Kiel? Nee, wir haben in der Hinrunde haben wir in Kiel gespielt und jetzt habe ich in der Rückrunde das eine Spiel zu Hause gegen Kiel mitgemacht. Bo Rainer fragt auch, wann du zum THW kommst. Dann fragt FK Luis, studierst du auch noch oder was studierst du? Ja, ich mache seit diesem Jahr ein Fernstudium und studiere Wirtschaftspsychologie, weil ja, ich habe mir darüber letztes Jahr schon länger Gedanken gemacht. Letztes Jahr stand für mich mehr so erstmal dort ein bisschen ankommen, neue Kultur und die Sprache besonders lernen. Das war für mich besonders wichtig. Und ja, und dann habe ich mir darüber Gedanken gemacht, was ich nebenbei machen möchte, weil ja auch jetzt durch die Verletzung hat man gemerkt, dass es schon ziemlich schnell zu Ende sein kann oder ja, einschneidende Sachen passieren können, die das Ganze schneller als gedacht zum Erliegen bringen. Deshalb ist das alles immer sehr fragil und deshalb solltest du was nebenbei haben. Und ja, deshalb mache ich jetzt dieses Studium und ja, denke, dass wenn ich das abschließen sollte, was ich natürlich hoffe, dass ich dann was Breites in der Hand habe, mit dem ich relativ viel anfangen kann. Aber ich weiß nicht, ob es dann in die Richtung jetzt speziell geht oder. Ja. Meister Lukas fragt noch, wer ist der beste Kreisläufer, mit dem du bis jetzt zusammengespielt hast? Ja, natürlich müsste ich jetzt eigentlich sagen, er. Ja, Lukas, ich weiß nicht, also nein, Spaß beiseite, also Lukas ist ein super Kreisläufer, Magnus ist ein überragender Kreisläufer, ich glaube, allein auf der Position sind wir also nicht, also da sind wir eigentlich, sollten wir auf einem anderen Tabellenplatz stehen mit der Besetzung am Kreis, weil das ist unfassbar gut und dafür bin ich auch sehr dankbar, dass man da Abnehmer hat für seine Anspiele aber letztes Jahr mit Ludovic Fabregas ist natürlich auch nicht so schlecht, wenn man so einen da... Auch ein bisschen was. Erzähl aus Barcelona, erzähl was von der Nationalmannschaft, das haben wir alles besprochen. Leopold möchte noch wissen, kannst du dir auch in Zukunft bei den Aumühler Füchsen vorstellen? Ja, ein Jahr habe ich ja noch Vertrag. Mal gucken, was dann für Angebote eintrudeln. Knüpfen dich mal mit dem Manager. Kann das werden. Ihr habt jetzt schon Zeit zum Besprechen, denn es gibt noch einen letzten Spot. Die härtesten Seiten des Handballs. Handball-Himmel und Handball-Hölle. Jetzt im Buchhandel. Das waren die Community-Fragen. Vielen Dank für eure vielen Fragen auf Instagram. Ich gucke jetzt gerade nochmal hier Richtung Regie. Ist auf Facebook etwas reingekommen oder bei YouTube, aber er schüttelt den Kopf. Also insofern würde ich tatsächlich sagen, pünktlich auf die Minute, ich weiß nicht, wann wir das mal geschafft haben, sind wir durch. Ich bedanke mich ganz herzlich bei euch. Sehr gerne. Passt auf euch auf. Bleibt gesund. Genau, bleibt alle gesund. Tim geht jetzt zurück wieder auf sein Radergometer. Ach nee, Juri war das, ja? Den Witz, du hast die Steilvorlage vorhin im Vorgespräch geliefert. Ich hab's mir schon gedacht. Vielen Dank, Lennart, vielen Dank, Tim, vielen Dank, Juri, dass ihr euch die Stunde Zeit genommen habt in eurem Homeoffice und Home Kitchen. Macht's gut. Euch vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal, jeden Mittwoch, 20:15 Uhr bei Sprunghof TV.
Anwurf, das Handballmagazin. Bis dahin, macht's gut. Ciao.